Moin Leute, heute ein kleines Video Commentary auf, also ein bisschen Skywars. Und ja, dann sehen wir uns gleich in der Runde. So, da sind wir und spielen jetzt kurz eine Runde. Ja, also heute soll es erstmal darum gehen, was ich jetzt eigentlich noch bringen soll, weil ich hatte in der letzten Zeit nicht so Motivation, noch irgendwelche Clips zu schneiden. Bald wird auch ein Video kommen, ein paar Klicks und so, aber ich weiß nicht, was ich bringen soll. Soll ich lieber Skywars Clips bringen? Soll ich lieber, Click-Sounds oder Commentary Skywars bringen? Ja, da könnt ihr gerne mir in die Kommentare schreiben. Und spielen wir jetzt einfach noch mal kurz die Rennen zu Ende, dann ist eigentlich auch schon das Video zu Ende, so. So, gehen wir kurz zum Gegner. So, da sind wir in der nächsten Runde. Jetzt mal Breon, ich denke mal, ich gehe Mitte. Ja. So, das Pack ist by the way von Zapdos, könnt ihr gerne, tue ich mal euch in die Beschreibung. Könnt ihr damit spielen. Ist eigentlich ganz nice, nur die Rot ist ein bisschen kacke. Ich ihn raus. Und ja, dann spielen wir jetzt Runde. Bis gleich. Und ja, da sind wir jetzt Mitte. Runde und gehen jetzt in die Mitte. So, gehen mal kurz wieder Base. Tja. Okay, ich denke, wir gehen jetzt mal auf den ersten Gegner. Haben eigentlich ganz guten Stuff. Können wir eigentlich was raffen. Wir holen uns mal kurz auf das Secret. Jetzt nichts Besonderes drin. So. Da ist er. Ja. Oh, da haben wir sogar seinen Stuff bekommen. Das ist sehr gut. So. Jetzt nicht so was Besonderes, aber egal. Nehmen wir trotzdem. Und da wurden wir abgestaubt. Okay, ich glaube, dann war es einfach mit dem Video. Lasst ein Abo da, lasst ein Like da und ja, tschüss.